Ja, herzlich willkommen und vielen Dank einmal an die Zuschauer, dass ihr euch die Zeit nehmt zuzuschauen, und einmal an Giorgia Milne, die sich die Zeit nimmt für dieses Interview, um uns was über ihre Arbeit zu erzählen, und vor allen Dingen auch an Tobi, die Übersetzerin, die nicht nur hier dabei ist, sondern auch die Kurse von Giorgia Milne seit Jahren bei uns an der Schule übersetzt. Genau, vielen Dank, und so möchte ich gleich anfangen. To welcome you, Giorgia, for taking your time to do this interview with us. And I also introduced already Toby, who's going to do the translation from now on. Thank you. It's my pleasure to be here, really. Thank you. Ich bin ganz glücklich, dabei zu sein. Yeah, okay. Giorgia, BCA, Touch of Presence. Was ist das? Giorgia, BCA, Touch of Presence. What does that mean? Well, Touch of Presence is the name, the umbrella under which all the courses that I teach follow. And it's also what I call my work. And it really comes from a direct experience. It's my direct experience, the best way to name it, describe it, of what it is that I'm doing and the transmission that I'm offering. Also Touch of Presence ist wirklich die Art und Weise, wie ich das bezeichnen würde, was ich tue, und es kommt aus einer direkten Erfahrung, und alles, was ich anbiete, findet eigentlich unter dieser Schirmherrschaft statt. And the BCA, it's a biodynamic cranial approach. So the underlying foundation of everything that I'm offering, both the introduction in BCA, biodynamic cranial approach, and all the other courses, they are, as named, coming from a biodynamic cranial perspective. Und BCA bedeutet biodynamischer kraniosakraler Ansatz und bezeichnet eigentlich, dass alles diese Art von Arbeit als Grundlage hat, als zugrunde liegende Prinzipien, die unter anderem in dem Kurs, der als Einführung dient für Touch of Presence als biodynamischer Ansatz, aber auch für alle anderen meinen Kurse die Basis bildet. And, William Sutherland is quoted as saying at one point later in his career that the tide is making all of the diagnosis and doing all of the corrections. So where I'm seated in this work happens to be from a perspective that understands that understands wholeness as health, that comes from a paradigm shift of working with orienting to the breath of life, orienting to the wholeness, and allowing the inherent intelligence and wisdom to reveal itself, and allow the transmutative forces that naturally happen in the biodynamics, right? That's the biodynamics that allow that to come forward. Also Sutherland wird zitiert, dass I really lost my thread because you made so long sentences. Sorry. So Sutherland said that the tide is making all of the diagnosis and doing all of the corrections. Ja, also Sutherland wird zitiert, dass all die Diagnose, dass die Tide all die Diagnose und auch die ganze Behandlung vornimmt. So, because that's where the paradigm shift lies. It's almost an invitation by him to recognize the domain that allows for this to happen naturally. Und das ist wie eine Einladung von seiner Seite, uns in diese Domäne zu bringen, das wirklich auf natürliche Weise geschehen zu lassen. Und das ist der Paradigmen-Shift, der stattfindet. And it requires us abiding in a quality of presence that is available, so that we work with our presence. That's the fundamental practice, is working with presence. Und es bringt uns dahin, in einer Art Präsenz zu verweilen, die uns verfügbar sein lässt. Das ist unsere Praxis, in Präsenz zu sein. And at the same time,
an open, available awareness. Und mit einem wirklich offenen, zur Verfügung stehenden Bewusstsein. So if the awareness is not fixed on tracking an anatomy, trying to make a diagnosis, trying to do a technique to fix something, and we stay in this neutral present awareness, this is the domain over time where these natural biodynamic forces can arise and do their work. Wenn wir also in dieser präsenten, offenen Bewusstheit sind und nicht damit beschäftigt, eine Behandlung zu machen, eine Technik anzuwenden oder so, dann ermöglichen wir, dass diese natürlichen biodynamischen Kräfte hereinkommen. Okay. You said that it came from an inspiration, that you developed your work. Also du hattest gesagt, dass es durch eine Inspiration kam, dass du diese Arbeit sozusagen entwickelt hast. Für wen ist diese Arbeit? An wen richten sich deine Klassen, deine Kurse? For whom is it meant, your work? Who can come to your classes? Well, you mentioned the inspiration that I had, which I think might fit for how people can understand that they can come to this work, even if they're not a classically trained craniosacral therapist. Und du hast meine Inspiration für diese Art von Arbeit erwähnt und das zeigt auch, wie es für Menschen passen kann, die nicht in kraniosakraler Arbeit ausgebildet sind oder diesen Weg gehen. That though the inspiration is actually what got me to look into finding out what craniosacral work was all about and directed me to many teachers, to be with many different teachers. Und die Inspiration war eigentlich etwas, was mich überhaupt dahin gebracht hat, herauszufinden, was denn Kraniosakralarbeit überhaupt ist. Und das hat mich auch zu vielen verschiedenen Lehrern geführt. In my case, it was an experience, a direct revelation, a direct knowing that happened. And so I was looking for where it could match up with what is this? What is this that I'm experiencing? And the craniosacral was the direction I was taken in. Und für mich war es eine direkte Erfahrung, eine Enthüllung und ich habe dann danach gesucht, womit das zusammenpasst und das hat mich dann in Richtung Kraniosakralarbeit geführt. So in that way, I can't say that I've created this. Und auf diese Art und Weise könnte ich auch sagen, könnte ich nicht sagen, dass ich das kreiert habe. But it has created me in what I'm offering now. Aber es hat mich dazu geführt, es hat mich kreiert mit dem, was ich jetzt anbiete. That makes sense. Was ist dein Bedürfnis oder auch deine Freude, diese Erfahrung, das, was sich durch deine Erfahrung in dir entwickelt hat, zu teilen? Warum unterrichtest du diese Klassen? What is your feeling, your need and your joy, what you like to share with people? Why do you teach these kind of classes? It's the love. It's the love. And I don't mean that in a, greeting card manner. Das ist die Liebe und das meine ich nicht im Sinne von einer kleinen Grußkarte. I'm deeply touched by the principles of the work and then the effect and the impact that living those principles has had on my life and ultimately I see and witness having on other people's lives. Ich bin einfach tief berührt von dieser Arbeit und von den Effekten, von der Wirkung, die ich sehe, die sie auf andere Menschen hat und das treibt mich an. So not only is this something that benefits people in their own practice from many different disciplines, it's also something that you can take into your everyday life. Es ist nicht nur etwas, was den Leuten in ihrer täglichen Praxis nützt, egal welchem Bereich sie arbeiten, sondern was wirklich auch zu einer Grundlage des täglichen Lebens werden kann. So it's taught as a table practice.
Und es wird als eine Praxis an der Liege unterrichtet. So yes, someone who's already doing craniosacral work or some body work practice, it can be another modality. Mhm. Ja, also das kann eine andere Art von Modalität sein für Leute, die Kraniosakralarbeit machen oder auch eine andere Art von Körperarbeit. Für die kann es unterstützend sein. Yes, and it's also, once the principles are integrated, one can take them into whatever field, whether it's another modality or in their everyday living. It's something that can work on every level. Sind die Prinzipien dann einmal integriert, dann kann man sie in jede Art von Modalität bringen, in jede Art von Arbeitsbereich und einfach ins alltägliche Leben integrieren. And the effect or the impact is not it's not a false positivism that happens to people. It's not that kind of unicorns and rainbows kinds of things. Yeah. Und das, was wir als Wirkung beschreiben oder entdecken, ist nicht eine falsche Art von Positivismus, nicht einfach nur Einhörner und Regenbogen. But through the principles of the practice, one finds a kind of centeredness and groundedness and capacity and resource that allows them to be with whatever arises inside, outside, and to respond in a natural, authentic way. Und durch die Prinzipien, durch die Integration der Prinzipien finden die Menschen eine Art von Zentriertheit, Geerdetheit, eine Fähigkeit, mit den alltäglichen Herausforderungen umzugehen, sodass sie ganz tiefe Ressourcen zur Verfügung haben. And this applies at every level, whether it's therapeutically, physically, emotionally, in relationship, and spirit. Really, it transcends all the domains. Und das findet tatsächlich auf allen Ebenen statt, sei es therapeutisch, psychisch, emotional oder auch in Beziehungen, wirklich auf allen Ebenen. Die Teilnehmer, die zu deinen Kursen kommen bei uns, deinen nächsten Kurs in Touch of Presence hast du ja dieses Jahr noch im September, kommen dann ja auch weiterhin zu deinen anderen Kursen, die du anbietest. Das heißt, du siehst dann auch und bekommst dann auch mit, wie sich bei deinen Teilnehmern dass die Arbeit nicht ausschließlich auf die Arbeit mit den Klienten und am Tisch sozusagen begrenzt, sondern das wirklich auch für die Teilnehmenden darüber hinaus, für sie selber diesen Erfahrungsschatz mit sich bringt, was es bedeutet, diesem Breath of Life, dieser Tide zu folgen. Würdest du das unterstreichen? So the participants who come to your introduction class, you might see also afterwards, and you see how they develop, what way they do with the breath of life, and how they are reported or resourced. Can you say something about it? Can you underline it? Can you? Yes, it's, again, another Sutherland quote, trust the tide. Ein weiteres Zitat von Sutherland, vertraue der Tide. Yeah. And this trust is when you experience it directly, it's a deep faith in the natural, inherent, benevolent breath of life, the movement of life itself, and what life has in store for us. Ja, und diese Tide oder der Atem des Lebens, auf den wir uns beziehen, das Vertrauen da rein wird zu einem wirklichen Glauben daran, dass diese Kräfte innewohnend sind, wohlwollend sind. And the breath of life will meet you, the participant, wherever you are. Und der Atem des Lebens wird dich dort finden oder dir dort begegnen, wo immer du gerade bist. As it does with any client that's on the table. It meets the person exactly where they are.
So wie das auch mit jedem Klienten auf der Liege geschieht. Der Person wird dort begegnet, wo sie gerade sich befindet in ihrer And there's an Erfahrung. intelligence and inherent treatment plan that knows how to work at what level and at what time. Und es gibt eine Intelligenz und einen innewohnenden Behandlungsplan, der genau weiß, wo gearbeitet werden muss und mit welchem Timing. So just as we might see an inherent treatment plan unfold in a session or through a series of sessions in a client, So wie wir das auch wahrnehmen bei einem Klienten, dass sich ein innewohnender Behandlungsplan in einer Sitzung oder auch im Verlauf von Sitzungen langsam entfaltet. we witness that in the courses over time with people in their Und development. das ist auch das, was wir beobachten bei den Menschen, bei den Teilnehmern mit der Zeit in den verschiedenen Kursen. It's a beautiful thing. Das ist eine wunderbare Sache. Das klingt wie ein wunderbarer Weg, Zuhörer der Körperintelligenz zu sein. It sounds like a wonderful path to be a listener to the body intelligence. Yes, and it's a body intelligence and an intelligence of nature and all of life itself. Life knows how to live itself. Ja, und das ist eine Körperintelligenz, aber auch eine Intelligenz des Lebens, eine Intelligenz der Natur. Das Leben weiß schon, sich selbst zu leben. It's a humbling practice. Das ist wirklich eine Praxis, die demütig werden lässt. Because in the paradigm shift, we stop being the doer. Weil in diesem Paradigmen-Shift wir wirklich aufhören, derjenige zu sein, der etwas tut. I'm not the doer of the session. I'm not the doer of the treatment. I'm not the doer of the healing. Ich bin nicht derjenige, der eine Behandlung tut oder gibt. Ich bin nicht derjenige, der eine Sitzung macht, der eine Heilung hervorbringt. And yet, through the quality of my presence and the touch that I offer through that presence that's available to the breath of life, that's what we offer. So it's a different kind of doing. It's more of an active receptivity. Und es ist eine andere Art des Tuns. Es ist mehr wie eine aktive Empfänglichkeit. Ja, da ist meine Präsenz, die Qualität meiner Präsenz, die uns aber bereit macht oder zur Verfügung stellt für den Atem des Lebens. And abiding in that resonance, the resonance of us sitting with an orientation to the health, not to the problem. The orientation is to the health, and therefore that's the resonance. Und in dieser Resonanz zu verweilen, wo die Ausrichtung auf die Gesundheit ist, das bringt uns voran. So the touch is offered in that tonal resonance with, wholeness as health. Und die Berührung wird wirklich in dieser tonalen Resonanz mit der Ganzheit als Gesundheit gegeben. Wunderschön. Vielen Dank für diese Übersicht und für diese kurze und doch inhaltvolle Zusammenfassung in kurz über das, was sich bei dir über Jahre entwickelt hat und worüber wir uns sehr freuen, dass wir dich jedes Jahr wieder bei uns an der Schule begrüßen dürfen mit deinen Kursen. Vielen Dank und vielen Dank, Tobi, für deine Übersetzung. Yes, thank you both so much. And it really is an honor and a pleasure to be working with you, to be teaching at Shulfer Shiatsu, and I'm very grateful. I look forward to seeing everybody there. See you soon. Yeah. Ja, wir sind sehr dankbar für alles, was wir gemeinsam erleben und wofür du auch immer wieder den Raum hergibst, Birte. Sehr gerne. Danke, Tobi. Genau. Gute Zeit. Bis dann. Bye bye. Bye-bye. Bye.